Wecker! Derb, du stinkst doch schon, Junge. Ja, ich weiß, der grad war auch schon so ein Totenkopf da. Kann nur machen mit Hatchpulten, ich kann nicht schweben lassen, ne. Hast du ja auch mit deinem komischen Fallschirm da, Digga? Ich hab ihn grad. Ja, schön. Ein ordentlicher Teamkamerad hier, ja. Digga, nicht rum, Junge, sonst fliegt er. Ja, mach doch, komm, hau dich doch. Bis, Junge. Blitzen nicht weg? Blitzen nicht weg? Ah, fertig! Hey, Pitti Luzzi! Wuuuuh! Wir kommen gleich wieder runter. Das war gut, das war gut. Oh, Wolken. Krass, das sind ja richtige Wolken. Ja, die sind jetzt auch. Oh, Zeit, oh Wolken! Ähm, jetzt bleib ich nur noch Wolken, okay. Oh, ich falle! Und ich hab übrigens keinen Fallschirm. Nein, ist richtig. Ja, toll. Danke! Ja, wenn du unten aufklatscht, versuch bitte nicht mich zu treffen. Doch, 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 doch. Ich guck mir das grad von hier oben schon aus, aus 2600 Metern Höhe. Hast du das mir dann angezeigt, oder was? Ja, ja. Ich hab 243 Kilometer pro Stunde drauf. Ich such schon mal einen Fürsten-Ecknitz. Ja, aber ich seh immer noch nichts. Irgendwie ist alles grau. Ich weiß nicht, wo ich bin. Du bist in der Wolken. Nee! Ah! Inseln! Wo kommst du? Wink mal, ich seh dich nicht. Ich sehe! Oh, da sind die Boote! Ich komm zu dem Boden! Da kommt er, da kommt er runter! Ich komm zu dem Boden! Juhuu! Los, fahr die Landeklappen aus! Da geht ja nicht! Ich hab ja keine! Oh nein! Ja. Schaller eigentlich. Bist du auf der Insel oder im Wasser gelandet? Nee, ich bin im Wasser und ich bin ziemlich tot. Ganz tot tot? Ja klar, wenn du aus 2000 Metern fällst, wird erwartet du denn.